Yo, ich bin Zino Backspin und this is Hava. Hava hat bosnisch-türkische Wurzeln, kommt aus Hamm und ist gerade erst 20 Jahre alt. Eigentlich heißt sie Dilara. Hava ist ihr zweiter Vorname und wurde kurzerhand zu ihrem Künstlernamen. Sie selbst sieht sich eher als Sängerin und nicht als Rapperin. Dafür kommt sie aber mit ihrem R&B-Sound in der Szene sehr gut an und konnte auch schon ihre ersten kleinen Hits landen. Ihre Leidenschaft zu Musik entdeckte Hava schon als Kleinkind. Sie brachte sich selbst Klavierspielen bei und träumte von einer Karriere als Sängerin. Mehr als ein Jahrzehnt später stellt sie die ersten kurzen Coverversionen bekannter Songs über Social Media auf ihre Kanäle und ihre Reichweite steigt und steigt. Trotzdem ist das zu der Zeit viel mehr Hobby als Job und sie macht ihre Schule zu Ende und beginnt eine Ausbildung. Doch dann wird aus einer flüchtigen Social Media Bekanntschaft der Besuch in einem professionellen Studio und schon entsteht ihr erster Song namens Heartbreaker. Ich bin keine von den Weibern, die du von der Straße kennst. Und wir beide hätten's einfach, wenn du etwas gerade wärst. Ich habe Angst, dass wir scheitern und du markierst den harten Kern. Nur noch bis hier und nicht weiter, ich erlaub dir keine Narbe mehr. Vor wenigen Monaten erschien sie auf der Bildfläche von deutschem Rap und konnte mit ihrer ersten Single Heartbreaker einiges an Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Auf dem Song rechnet sie mit allen Leuten ab, die ihr das Herz gebrochen haben. Nicht nur eine Ex-Beziehung, sondern auch alte Freunde oder sogar Familienmitglieder. Mittlerweile hat der Song fast 4 Millionen Klicks sammeln können. Der perfekte Start in die Karriere. Mittlerweile ist Hava bei dem Sony-Label RCA unter Vertrag. Sie hat Ansprüche an ihre Musik, die man sonst eher selten in Deutschrap findet. Sie möchte den Fokus ihrer Texte nicht auf Autos, Geld und Besitz, sondern vielmehr auf Herzschmerz und Respekt legen. Das hört man auch auf ihrer zweiten Single Korb, die in eine ähnliche Kerbe schlägt wie Heartbreaker und mit alten falschen Freunden abrechnet. Bleibe vor, ich halt mein Wort, denn sowas kommt so lang, ich leb nur einmal vor. Eigentor, hast du zweite Chance, ich geb dir allerhöchstens nur noch einen Korb. Und auch der neueste Track Panamera richtet sich an die Leute, die nie an sie geglaubt haben. Dabei hört man ein paar ihrer Werte raus. Hava chillt lieber in der Hood als im VIP-Bereich, will keine Prinzessin sein, weil es sich als Königin besser lebt und stellt Sneaker über High Heels und Glitzerkleidchen. Aus dir wird nix sacken, alle meine Lehrer. Doch heute bin ich auf den Pausen auf das Thema. Bei uns zu Hause ist es meistens Paranema. Doch heute wink ich aus dem Porsche Panamera. Hava hat erst 3 Songs veröffentlicht, aber kann schon Künstler wie zum Beispiel Nura oder Unique zu ihren Fans zählen. San Diego, aka SpongeBoss, hat sie via Instagram kürzlich als die deutsche Ariana Grande bezeichnet. Noch ist sie am Anfang ihrer Karriere, aber ich wette, wir werden in den nächsten Wochen, Monaten und Jahren noch einiges von ihr hören. Vielleicht ist Deutschland endlich bereit für deutschen R&B. Schreibt eure Meinung zu Hava in die Kommentare und schreibt uns bei Insta, wen ihr euch als nächstes bei This Is wünscht. Und um auf dem neuesten Stand zu bleiben, folgt der Alles Gold Playlist auf Spotify, Deezer und Co.